compliance. Alberto Rodriguez Loreto. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Gino Munir. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Phil Hill. Hat ein Rad verloren. Phil Hill. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Geraldo de Beaufort. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Brian Naylor. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Prius. Hat ein Rad verloren. Porsche. Steht an der Box bereit. Bonomi. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Antonio Prius. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Du bist jetzt Erster. Carlos Menditeguy. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Herman. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Stacy. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Salvadori. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Ireland. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Erster. 12 Runden hast du noch vor dir. Nathan DiStefano. Hat ein Rad verloren. Nathan DiStefano. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Kyrie. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Runden hast du noch vor dir. Sechs Runden hast du noch vor dir. Runden gibt's noch zu fahren. Dein linker Vorderreifen beginnt Blasen zu werfen.